Handamayang metta paranang karomase. Ahang sukito homi. Nidukko homi. Avero homi. Abhyapajjo homi. Anigo homi. E attanam pariharami. Sappe satta sukita hontu. Sappe satta avera hontu. Sappe satta abhyapajja hontu. Sappe satta aniga hontu. Sappe satta sukhiyatanam pariharantu. Sappe satta sappa dukkha pamucantu. Sappe satta laddha sampatito ma vigacchantu. Sappe satta kammasakha kammadayada kammayoni kammabandhu kammapatisarana yang kammang karissanti kalyanang va papakang va tassadayada pavissanti. Nun lasst uns die Glückwunschverse anstimmen. Vollkommen glücklich möge ich sein. Ich möge frei von Feindschaft sein, von bösen Wünschen frei. Von Angst und Sorge sei ich frei, möge stets mein Glück bewahren. Ein jedes Wesen möge glücklich sein, von aller Feindschaft frei. Ein jedes Wesen fühlt sich unbedroht, Angst und Sorge frei. Ein jedes Wesen möge sein Glück bewahren, erlöst und frei von Leid. Das, was ein Wesen hat erreicht, bleibt unbenommen. Ein jedes Wesen eignet und erbt seine Taten, entsprossen daraus ist es selbst, verknüpft mit der Wirkung der Taten, zur Zuflucht wird, was es getan, entsprechend der Absicht der Handlung, ob gut oder schlecht sei gemeint, der Tat, die ein Wesen verübte, wird selber auch Erbes es sein. Dann rezitieren wir die Verse der liebenden Güte. Dies ist, worum man sich bemühe, wenn man den Geist der Heilsamkeit und Güte, den Friedenspfad vollenden will, stark, aufrecht und gewissenhaft zu sein, mit sanfter Rede, bescheiden, frei von Stolz, zufrieden sein, genügsam, nicht beschäftigt, bedürfnislos, sammelt, weitvoll, auch nicht im kleinsten Ungutes zu tun, das später brächte einem Menschen Glückseligkeit, Geborgenheit zu wünschen. Ach, mögen alle Wesen glücklich sein. Was auch immer es an Leben geben mag, egal ob stark oder schwach, gewältig, mächtig, auch das, was mittelmäßig ist, nichts ausgenommen. Winzig und klein, sichtbar, verborgen, nah und fern, ob schon geboren oder gar erst neu entstehen, mögen alle Wesen glücklich sein. Möge niemand einen anderen täuschen, verachten nicht, egal aus welchem Grund, niemals in Wut oder in Zorn und Ärger, in Feindschaft anderen Menschen leiden. Leichsam, dem Schutz der Mutter für ihr Kind,
mit ihrem eigenen Erwecke man für alle Wesen gleich den unbegrenzten Geist der Liebe. Im Geist der Liebe grenzenlos umfasse man die ganze Welt, nach oben, unten, allen Seiten ungebunden, von Freundschaft frei und ungehemmt. Egal ob gehen, stehen, sitzen, liegend, entfalte ständig man sein Herz, so wie man sagt, im Göttlichen verweilend, nicht schlaff und träge, voller Achtsamkeit. Reinen Herzens falsche Ansicht nicht verfällt, den Trieb der Sinne klar erkennend überwindet. Wird endlich nicht mehr weiter wandern müssen, vom wieder neugeboren werden gänzlich frei erlöst.